What the fuck? Hauptsache, mein Game jetzt schon am Buggen, ey. Was ist jetzt das gewesen wieder? Manchmal verstehe ich einfach GTA nicht. Steig jetzt auf den verdammten Dörfer. Ah, jetzt. So. Ich kurz schauen da. Oh. Man sollte nicht auf den Laptop schauen und gamen. So. So. Gut. Machen wir mal da. Da, da, da. Oh shit. Da kassiere ich sicher gerade auch wieder ein Copyright. So, da. So. Moment, Moment, Moment. Kommen wir grad. Schnell da noch posten. Wegen, vielleicht kommen dann noch mehr Leute. So, da lang. Gut. Also. Schauen wir mal. Also, das Video wird ja nachher eh auch dann auf YouTube noch aufgeschaltet sein. Wenn es nicht so komplett weggestrikt wurde, ist wegen Copyright jetzt schon am Anfang. Also in diesem Stream schaue ich eigentlich nur mal hauptsächlich, eben, wie viele Leute es zuschauen. Momentan niemand. Aber ja, dass wir auch da machen, dann ein bisschen auch durch den Tag vielleicht streamen, weil ich jetzt gerne ein bisschen mehr machen als schon mal am Abend. Und jetzt tun wir mal in dem Stream und in dem Video nachher schlussendlich, wenn es auf YouTube ist, tun wir ein bisschen glitchen. Ich habe gerade ein Video gesehen, beziehungsweise da muss ich das Dankeschön sagen an Republic of Games, glaube ich, heisst er. Ich weiß nicht, ob du das Video siehst. Dann. Wenn ja, danke vielmals. Du hast schon einen Kommentar reingeschrieben wegen Blackfire Studios, der macht gute Glitches und ich habe mal ein bisschen drin geschaut. Und ich muss sagen, mal, der macht wirklich gute Glitches. Und ich habe dort auch einen gesehen und versucht und der hat wirklich funktioniert. Also richtig geil und das machen wir jetzt auch ein bisschen in diesem Stream. Also chillig, ein bisschen glitchen, ein bisschen gemütlich alles machen. Den Glitch kann ich selber aber leider euch nicht komplett zeigen, weil wegen dem Stream fliegt ja immer die Kamera raus, wenn man da in die Lobby reingeht, oder nein, ins PSN reingeht dann. Darum wird das dort ein bisschen schwierig werden, aber wir machen es einfach auf gemütlich, dass ihr das auch ein bisschen seht. So, jetzt So, ich werde kurz ein anderes Fahrzeug nehmen da, dass ich da mal führen zum Bunker, den ich kann. Salut Castle, bin am Arbeiten, wieso machst du jetzt den Stream? Abgehoben. Ja, den Stream mache ich jetzt eben nur zum Schauen, eben wie viele Leute das zuschauen. Und ich habe gerade Bock gehabt, weißt du, ich jetzt gerade nichts zu tun gehabt gerade. Ich dachte, ich mache jetzt mal so einen 1 Stunden Stream schnell, um ein bisschen zu schauen, wie viele Leute das auch dabei sind. Ja, auch ein bisschen gemütlich. Ganz einfach. Wir versuchen einen Glitch, ich weiß nicht, wenn du reingekommen bist. Aber ich habe einen Glitch gefunden, der wirklich funktioniert. Ich bin fremd gegangen, ich gehe im Spiel fremd, kann man sagen, darum probieren wir es mal noch einmal. Also ich habe gestern und vorgestern mal probiert und es ist gegangen. Aber wir machen jetzt hier mal dem Stream rein. Ja, gemütlich. Chili Vanilli Stream. Ja, das gehört vorher auch super tipptopp. So. Gehen wir mal hier eine Bruchlandung machen da unten. Ich fühle mich manchmal wie James Bond, wenn ich da mit dem Fallschirm runterkomme. Genau so. Also, gut, jetzt habe ich natürlich wieder einen Stern. Jetzt muss ich da schnell kurz meinen Mech anrufen. Und muss da schnell den Easy holen. Mach schnell noch Missionen, kann man mitgamen oder nur den Twitch? Also, wenn du willst, kannst du gerne kommen, Simon. Ich hätte noch vom Casino hätte ich noch Missionen, wo man mindestens muss zweite hoch sein muss. Also wenn du willst, kannst du gerne kommen. Muss ich aber nachher schnell online schalten. Flexiton, YouTube. Salut! Was ist das für ein Glitch? Money? Ja, nein, also es ist ein Duplikat vom Auto. Du kannst das Auto duplizieren lassen. Und nachher kannst du das einfach dann halt verkaufen. Dann. Und der Easy Classic da, den kannst du aufmotzen. Der gibt dir 1,2 Millionen, wenn du gehst, verticken nachher. Also richtig geil. Was läuft? Alles klar. Salut. Leoni. Ja, warte, ich tu mich schnell online schalten. Da kannst du sonst gerne schon mal in die Lobby reinkommen von mir. Also die Sitzung, die sollte eigentlich leer sein. Moment, Moment, Moment. Eine Sekunde, eine Sekunde, eine Sekunde. Wo mache ich das wieder? Manchmal bin ich so verchillt, vor allem am Morgen. Ey, verschleift mir richtig die Birne weg. Bin von der Schweiz. Ah, cool, ich bin auch von der Schweiz. Wie man es vielleicht hört. Wie geht der Glitch? Ich zeige ihn gerade, wie er geht. Also das Problem ist eben, man muss ins PS-Dings wieder reingehen. Und dann nachher kann es sein, dass das wird wieder ausgeblendet. Ja, also das, was ihr jetzt gesehen habt, das ist ausgeblendet. Han ein Like dir gegeben für Dialekte? Was? Ah, von Dietiken bist du? Ah, schau jetzt. Ah, ich komme von Nähe Rheinach. Also Rheinach-Aarau, zwischen wohne ich dort. Aargau! Musst lang auf den PS-Knopf drücken. Ja, das weiss ich schon. Das sind, glaube ich, die meisten von der Schweiz. Ja, das ist so. Ein Deutscher würde mich wahrscheinlich weniger verstehen. Ein Österreicher würde mich wahrscheinlich noch eher verstehen. So. Gut, also eben, so funktioniert es jetzt mal, der Glitch. Ich zeige es euch mal schnell kurz. Ich bin jetzt online. Simon, falls du willst kommen, gell? Kannst froh sein, gibt es den Kanal noch angehört? Oh, wir schon wieder da über den Stream noch offen mit Ton. Aha, man könnte mich doppelt. Ah, danke Timo. Ja, bei mir ist der Laptop noch nebendran. Darum. Merci, gell? Also, schau, der Glitch geht so. Ah, super, er kommt. Ich wohne in Wattwil, also in der Nähe von Wil. Kollege, wo ist Wil? Ich bin sehr schlecht in Geografie. Also, der Glitch geht so. Eben, ich nenne das Auto grundsätzlich. Oh, scheiße, wieder die Musik da rausnehmen. Grundsätzlich, eben mit dem Easy geht es am besten da. Dann nachher könnt ihr aber auch den Sultan nehmen oder den Italy GTD oder wie er heißt da. Hoi, streamst du auch noch Mittag rein? Jetzt hat er wieder dran. Ja, du, ja, voll, ich schaue mal, gell, wie viele Leute das dabei sind und wie viele das schauen. Und ich, keine Ahnung, ich habe jetzt mal eine Stunde angesetzt, wenn es gut läuft, dann nachher tue ich auch ein bisschen länger. Also nicht allzu lang, nicht so wie am Abend, aber ich denke mal so bis etwa so 12, halb 1, denke ich mal, wird schon drinnen liegen. Oder St. Gallen. Ah, in St. Gallen dort. Okay. Das letzte Mal in St. Gallen bin ich vor einem Jahr gewesen, als ich bei der Helvetia mal noch gearbeitet habe, also in der Versicherung. Die haben dort draussen den Hauptsitz, bin ich dort rausgegangen. So eben, also jetzt wegen dem Glitch, ja, wegen dem, ich wollte schon das dritte Mal jetzt anfangen wegen dem. Also, eben wie gesagt, ihr müsst einfach halt einen Bunker sicher mal haben, das ist die Voraussetzung. Eine mobile Kommandozentrale im Bunker innen und noch eine Basis, das ist wichtig. Und dann nachher, ein Easy wäre gut, weil der gibt am meisten Kohle. Dann nachher noch, oder könnt auch einen Sultan RS nehmen, gibt auch gut Geld. Oder noch ein Dings, wie heisst der? Italy GTD oder so etwas. Am besten machst du den Glitch in einer Einladungslobby. So hast du deine Ruhe. Ja, ich habe das im Fall schon ein paar Mal gemacht, aber irgendwie immer dann, wenn ich in einer Einladungslobby bin, bin ich irgendwie immer beim Rumgumpen oder Rausporten, bin ich immer wieder rausgeflogen. Ah, der Connection Lost ist da. Also der Simi, geil, bist du da. Ich mache auch kurz den Glitch, ist gut, Simon. Danach können wir dann schon Dings machen, dann die Casino-Missionen. Ja, dass du Bescheid weißt. Also eben, wir fahren jetzt mal mit dem Easy einfach im Bunker rein. Und dann nachher hier innen, sagt er auch in dem Video eben von, also den Glitch habe ich von Blackfire Studios. Tu dann nachher seinen Kanal, also sobald das Video dann nachher hochgeladen wurde ist, oder der Stream hochgeladen wurde ist, ich noch schnell seinen Kanal drinnen verlinken. Weil der Glitch habe ich nicht eingefunden oder so. Jetzt machen wir doch schnell kurz das Auto ein bisschen kaputt. Also der Rockstar checkt, dass wir das Auto hier innen haben. So, da, das hätte mal länger. Hätte ich fast keinen Schaden genommen, he? Das ist nicht so schlimm. Stellen wir das Auto auf dieser Plattform hier ab und dann gehen wir wieder raus. Und jetzt müsstet ihr eigentlich dann, wenn ihr das auch möchtet nachmachen, müsst ihr noch in einer Community beitreten sein von GTA eigentlich. Weil ihr müsst jemandem joinen, wo der Zielmodus eben nicht auf freies Zielen drin hat. Also, ich zeige das kurz hier die Einstellungen unter der Steuerung. Habt ihr hier Zielmodus freies Zielen, habe ich jetzt hier drin. Normalerweise ist irgendwie so teilweise unterstützt, dass man eben kann auch noch Leute abballern kann. Und, beziehungsweise, er tut automatisch auf jemanden zielen, es geht um das. Und beim freien Ziel ist einfach freies Ziel halt, logischerweise. Und jetzt, das zum Einstellen geht nur im Offline-Modus oder im Editor drin. Also das müsste man halt vor dem Glitch machen oder vor dem Sitzungsbeitritt muss man das machen. Einfach, dass ihr das auch noch eingestellt habt. Und dann nachher müsst ihr eben in einer Community beitreten im GTA oder im PSN eigentlich. Also gut, das sehen wir jetzt eben halt leider nicht. Also haben ja eigentlich neben der Freundesliste haben Communities. Und dort müsst ihr dann eben, wie gesagt, einfach in einer Community beitreten, spielt keine Rolle welche. Und dort müsst ihr einfach dann einen, der im aktuellen Spiel drin ist, also einer, der auch gerade am Game ist, müsst ihr einen finden, der gerade am Zocken ist, am besten gerade in einem freien Modus und den Zielmodus nicht so drin hat. Das ist manchmal ein bisschen tricky, man braucht manchmal ein paar Anläufe, bis man den richtig verwünscht. Ich habe jetzt mal einen ausgewählt. Und da kommt da die Fehlermeldung, bist du sicher, dass du in einer Online-Sitzung beitreten willst? Und jetzt kommt da, also jetzt habe ich einen verwünscht, der den Zielmodus nicht drin hat oder so drin hat wie ich. Also der Job oder die Aktivität oder die Sitzung, die du beitreten möchtest, verwendet einen anderen Zielmodus. Möchtest du das ändern? Dann machen wir Nein. So, also. Gut, jetzt habe ich einen gefunden. Jetzt tue ich mich mal schnell kurz aufporten zu meiner Basis. Das geht ein bisschen schneller. Gehe ich einfach hier drauf, Job starten mit Viereckli. Und dann nachher, wenn das tut laden, werde ich wieder dem Typ beitreten, der in der Community ist. Und dann nachher machen wir da wieder Ja, Nein. Und das sollte mich eigentlich aufporten, oder auch nicht. Wieso geht's jetzt nicht? Ich bin zu schnell gewesen. Probieren wir nochmal. Ah, dieser Job ist nicht mehr verfügbar. Geht er online zurück. Ah, das ist wieder mal so ein Paradebeispiel, wenn es nicht geht. Haben das Spiel ich auch. Ah, hat gedacht, wie der ist dann der Sitzung in einem anderen Spielmodus. Ah, eben, ja, jetzt hast du auch jetzt hast du auch den freien Ziele dem von drinnen. Wieso geht's jetzt nicht? Nehmen wir halt schnell kurz den anderen Punkt, vielleicht geht's jetzt da. Ah, jetzt da geht's. Also, komischerweise geht's andere nicht. Jetzt wir da mal beitreten. So, nein. Portet es mich schnell auf und dann nachher kommt ein Netzwerkfehler und dann bin ich schon dort oben, aber muss ich nicht rauffahren. Jetzt muss ich aber halt weiter zu meiner Basis säckeln. Hä? Ich hab extra so ein Dings gemacht, ein Deathmatch dort, dass ich kann nicht meine Basis herporten. Und gestern ist es auch gegangen, aber jetzt ist irgendwie so, der Job ist nicht mehr verfügbar. Hure strange. Na, egal. Vielleicht hätte ich wirklich so eine geschlossene Freundschaftssitzung machen. Wo ist deine Spielhalle? Meine Spielhalle ist da oben ganz oben im Norden. Wie heisst das hure Kaff da oben? Paleto Bay. Oder Paleto oder Palito oder wie auch immer das heisst. Aber ich muss nicht zu der Spielhalle, ich muss da zu meiner Basis, die ist aber auch da oben. So, also jetzt sprinte ich halt schnell kurz zu meiner Basis. Hure komisch, dass das nicht gegangen ist. Und dann nachher da bei meiner Basis gehe ich einfach rein. Und in der Basis rein solltet ihr einfach die Elegis, oder die RH8 heisst es ja auch, solltet ihr haben. Die sind ja gratis, die könnt ihr einfach euch anliefern lassen in die Basis rein. Weil das ist das Auto, das dann nachher verwendet wird zum Duplizieren. Wir müssen den Golf über 2 Meter hat gefällt, um seinen Kanal. Tja. Tja. Timo war nicht gewesen. Mein Kanal existiert immer noch. Aber es geht hure lang, bis ich die scheiß 1000 Abonnenten erreiche. Ich bin immer noch bei 971 jetzt. Ja, ich meine, wegen der Missionen nachher. Ah, das ist nicht vom Dings. Ich meine nicht Casino Heist, sondern der Dings, Casino selber Missionen. Weißt du, ich habe mir dort das Apartment noch gekauft jetzt und kann Dingsle, hat dort noch Missionen bekommen von der, wie heisst sie, von der komischen blonden Frau. So, eben, wir sind jetzt hier in der Basis drin. Jetzt müssen wir hier an Getränkeautomat runtersäckeln. Es klingt so blöd, aber wir müssen wirklich am Getränkeautomat das Getränk rauslassen. Und dann nachher, wenn eine Dose so hinterher schlägt, müssen wir einen Job starten und dann nachher bleibt das Game sozusagen wie hängen. Also nachher müssen wir hier schnell auf den Option-Button drücken, Karte, und dann nachher haben wir hier eine Mission. Ich nehme einfach immer die oder die andere nebendran, einfach eine links, dass ich mein Männchen noch im Hintergrund sehe. Weil wirklich, wenn eine Dose kippt und wirklich zuhinterst hin ist mit dem Kopf, dann nachher müssen wir den Job starten. Also ich probiere es jetzt mal, wir lassen die Dose raus, gehen hier in den Job rein, dann, tun mal drauf und nachher drücken wir auf Viereckli. Schnell schauen. So. Und voilà, jetzt ist es gegangen. Jetzt steht unten rechts Ladevorgang, links ist die Minimap verschwunden. Also wir sind jetzt sozusagen wie in einer Grauzone innen vom Game. Ich hoffe, es geht. Ich hoffe nicht, dass jetzt irgendwie meine Aufnahme stehen bleibt wegen dem. Aber jetzt bin ich so wie in einer Grauzone drin, also eigentlich möchte ich das Game starten, also einen Job starten, aber es funktioniert nicht. Jetzt gehe ich rauf zu einem Elegi, oder beziehungsweise zu einem RH8. Und dann tue ich den ein, also gehe ich dort einsteigen und den tue ich dann duplizieren. Jetzt muss ich schauen, oh Scheiße, habe ich überhaupt noch einen? Ah, dort habe ich, oh shit, ich habe noch zwei, gut. Also eben, man sieht hier ja schon ein paar dupliziert, ich habe hier jetzt so zwei goldige. So, jetzt kommen wir noch schnell kurz zu dem hier her. Steigen wir hier ein. Also, dann auch wieder Doppelklick auf die PS-Taste und dann tun wir wieder dem Dude beitreten, der in der Community drin ist. Wo ich mich vorher aufgeportet habe. Und wenn die Meldung kommt, drücke ich R2 und bleibe drauf. Nachher ja, nein und okay. Und einfach immer drauf bleiben auf R2 und bis wir rausgeportet worden sind. Wenn du einen brauchst, bin ich auch noch da für Casino-Missionen. Du kannst gerne im Fall auch kommen, wenn du willst. Eben, es ist nicht der Casino Heist, wo wir machen, sondern einfach die normalen Missionen, die ich noch bekommen habe, weil die habe ich noch nie gemacht. So, jetzt bin ich hier draussen und ich bin jetzt komplett irgendwo anders. Jetzt bin ich ja hier bei Sandy Shore wieder runter, jetzt hat es mich ja komplett abgeportet. Und dann tun wir jetzt den CEO, holen uns schnell kurz einen Bussard. Und jetzt fliegen wir wieder zum Bunker. Und dann nachher im Bunker steht immer noch das Auto, wie ich es hergestellt habe. Der easy. Aber dann nachher, wenn ich einsteige, tut sich das Nummernschild wechseln. Also jetzt ist ja dort, da steht die Kasel drauf und das tut sich dann nachher wechseln. Samuel, Sali! Und dann nachher haben wir das Auto dupliziert und so haben wir es dann eigentlich glitcht dann. Sobald du im Auto drin bist, jemand nach dem Joinen mit anderen Zielmodus bei. Ja. Loslagen. Sobald du im Auto drin bist, jemand nach dem Joinen mit anderen Zielmodus bei der Meldung Gas geben und nicht loslassen. Genau, eben ja. Einfach immer auf dem Gas drauf bleiben, permanent. Also bis man eigentlich dann aus der Basis rausgekickt worden ist. So, wir landen mal da. So, da latschen wir mal rein. Und jetzt sollte eigentlich hier und eben noch unser Easy wieder genau gleich stehen, wie wir das vorher hergestellt haben. Was spielst du noch außer GTA? Need for Speed spiele ich noch, San Andreas GTA noch. Sonst, ja, noch ein bisschen angefangen mit Call of Duty Warzone. Oh nein, heißt doch gar nicht, was sage ich, Warzone? Mo, heißt doch Warzone? Keine Ahnung, Mann. Also das Ding ist einfach, Mo, Warzone heißt doch. Gut, peinlich, ich weiß nicht, wie es heißt. So, wir schicken schnell kurz so rein, jetzt schaut aufs Nummernschild. Zack, habe ich eine andere Nummer drauf, also heisst, der Glitch hat funktioniert. Und dann tue ich jetzt so nochmal noch in die mobile Kommandozentrale rein und jetzt habe ich das Auto eigentlich dupliziert. Der Karren, der jetzt hier in der mobilen Kommandozentrale schon gestanden ist, tut es jetzt rausport in meine andere Garage und jetzt habe ich eigentlich den verdoppelt schlussendlich. Jetzt hier komme ich nicht mehr raus, weil ich eben irgendwie so, weil das Game jetzt eben halt so packt. Das heisst, jetzt tue ich hier schnell kurz auch wieder rausporten. Und so einfach ist eigentlich der Glitch. Jetzt habe ich das Auto schon verdoppelt und da kann ich so einen Klapf eigentlich gut verkaufen. Und so mache ich eigentlich dann fett Kohle. Genau. Also ich habe eine Garage voll mit Sultan RS. Bist am Abend auch noch an? Ja, am Abend, keine Ahnung, mal schauen, was jetzt oben so kommt. Eigentlich schon. Wir sehen es dann. So die zweite OP Dore, ich bin in meinem operierten Gummihändchen wieder los. Jetzt abgepennen, sagen Bescheid, wieder Game, viel Spaß noch, Jungs. Hey Timo, noch gute Besserung, gell, mach's gut, nicht zu wild. Ein operierter Gummihändchen, Mann. Ah, so gut, ey. Eben noch wegen dem Gamen, was ich sonst noch so game. Eben Warzone, beziehungsweise eben Call of Duty Modern Warfare, das habe ich noch runtergeladen. Das bin ich noch ein bisschen am sagen. Dann noch. Was game ich noch? Eigentlich ist gar nicht so wahnsinnig viel. Ich spiele eigentlich sehr viel nur GTA. So, jetzt tue ich kurz das Auto noch eins verkaufen, so eine easy. Aber ich gehe schnell kurz zum Mechaniker runter oder zum Custom runter. Und dann können wir schon nachher die Missionen starten. Wo ist er da, der Custom? Ah, da unten. Da check ich einfach nie, wo der sich steht. Hey. So. Ah ja, ich tue meinen Zielmodus noch ändern. Tu mir nachher gerade noch ändern. Mach's gerade noch. Ich tue nur noch schnell kurz ein Auto verticken. Dass ich wieder 1,2 Millionen mehr habe. Hauptsache läuft ein Rad. Oh, was ist denn da für ein Bug? Ich kann den Radiosender verstellen, obwohl dass ich nicht mal in meinem Auto hocke. What the fuck? Da habe ich jetzt auch noch nie gehabt. Ja, geil, ich habe wahrscheinlich so ein Headset auf, wo ich immer Musik hören kann. So, ich tue schnell kurz noch das Auto verticken. Moment, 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 Moment. Palette Bay. So, jetzt habe ich sicher wieder den easy genommen, den ich aber nicht voll aufgetunt habe. 100 Pro, weil das ist mir das letzte Mal schon passiert. Ein schöner Mast im Bild drin, so. Hat er richtig? Ah ja gut, hat er richtig. Nice! Also gut, da tue ich schnell den verticken. AirPods ja voll. So, verticken wir den schnell. Holen wir schnell kurz 1,2 Millionen. What miracle did you want me to perform? Verkaufen 1,21 Millionen. Nice. So, also gut. Weil ich werde mir eben noch so eine verdammte Drecksjacht mal kaufen, weil ich habe immer noch keine. Und ich weiß nicht, wie lange das die Yacht schon gibt. Ich weiß, man kann nichts auf dieser Yacht machen und so, aber ich finde es einfach geil. Weil ich stelle mir vor, wenn man reich ist, hat man eine geile Yacht. Das ist einfach das Oberste, was man muss haben. Ja, das letzte Mal, als ich Euro Millions gespielt habe, bin ich nachher schauen auf einer Yachtseite, was es für geile Yachts gibt zum Kaufen. Ich hab mich fast gestruset, man, die Preise, man. Ah, ich werde ja das Geld einzahlen, ich Mongo. So. Also, verticken wir da, oder tun wir das Geld noch überweisen da? Voilà. Was, das ist normal? Ist das neu? Hast du mich verarschen? Sicher nicht. Ja, also jetzt ohne Witz, wenn das wirklich so ist, ich habe das nicht gewusst gehabt. Also, wenn ist das so? Aber das war nicht immer gewesen, oder? Hä? Willst du mich verarschen? Jetzt ohne Witz? Also ich tue schnell kurz schnell den Zielmodus ändern. Ich tue schnell kurz dem Dude einfach beitreten und dann kann ich ja dort schon den Zielmodus ändern. So, also. Also ich kann das nicht, ja keine Ahnung, vielleicht ist das, hat sie, wird die Yacht gehört zu einem guten Ton, aber ist immer herzlich auf meiner eingeladen zum Glas Prosecco. Was Prosecco? Ich trinke nur Champagner. Nur Moet. Wenn ich Easy verkaufe, bekomme ich 1,7 Mini sind darum voll ausgestattet. Ja, eben gut, ich kann natürlich, gut, du kannst ja zwar kaufen Arena-Zeug, aber das kostet dann absolut abartig viel. Ja, zum einfach das aufzutunen, dass ich ein bisschen Millionen habe, weißt du, mir langt das. Ich habe noch so viel Sultans, ich kann es nachher mal kurz zeigen. Hä, krass, ich hab das nicht gewusst wegen dem Radio. Was für eine Champagner, lieber Jägi, ja. Ja, der kommt dann erst später, wenn der Champagner rausgegangen ist, dann greift man zum Jägermeister. Aber nur lödig, hä? Nur lödig, nicht mischen. Also ich weiß nicht, wie ihr seid, aber wenn ich Jägermeister oder also Jack Daniels, Whisky, all der Schmutz und sowas geht, ich trinke es immer lödig, ich trinke nie Misch. Nach dem Jägi kommt Wödu. Das Musik kannst du hören, auch wenn du im Auto bist. Ey, der hat es wirklich im Fall nicht gewusst gehabt. Ohne Scheiß jetzt. Ich habe es nicht gewusst gehabt. Ey, ich habe immer gemeint, das ist. Also jetzt habe ich gemeint, das ist ein Bug, aber ich habe immer gemeint, du kannst nur im Auto selber Musik hören. Aber ich lerne jeden Tag wieder etwas mehr beim GTA. Unglaublich, nach 7 Jahren. Ja, hat noch Dom Perignon. Aber so weit sind wir noch nicht, Schatz. Jetzt müssen wir unseren Beef klären. Dom Perignon, ja, du. Den trinke ich wie Wasser. Aus Jäger mache ich einen Flying Hirsch. Also Jäger aus Energy Drink. Zuerst ein paar Bier, dann Wödu, dann Jägi und zum Schluss ein Absolute. Ja, und am Morgen kommt der Mr. Kater. Gut, ich muss sagen, was so Alkohol anbelangt, ich habe relativ das Thema, ich hauptsächlich am GTA spielen und über Alkohol am Reden. Ich mag eigentlich relativ gut Alkohol verleiden. Was das Einzige, was ich nicht mag verleiden, ist Dings. Ah, fuck, wie heißt es wieder? Wodka Lemon, glaube ich. Das weiß ich gar nicht. Ist es Wodka Lemon gewesen? Ich weiß nicht, ich weiß es gar nicht mehr. Ich habe das einmal getrunken gehabt, da hat es so geändert gehabt, dass ich mir die. Ich habe zwei Wodka, es sind glaube ich so Wodka Lemon gewesen, bin mir nicht mehr sicher. Ich habe zwei von denen an der Hand angeklebt gehabt, weißt du, so wie von How I Met Your Mother, da der Birkules oder der Dings, Edward Forty Hand heisst ja gerade das Spiel dort. Und haben wir das so reingepfiffen, glaube ich, vier sättige Becher. Am nächsten Tag aufgestanden, ey, einen ganzen Tag nur im Nest gelegen, einen halben Tag das Gefühl gehabt, ich kotze jeden Moment. Nachher einfach den ganzen Tag Ranzen weg, dann habe ich mir geschworen, ich sauf den Scheiß nie mehr. Und das ist also geblieben. Donner, der Daru weiss Bescheid! Der Daru weiss Bescheid! Ja, voll Donner oben, Mann, das ist es gewesen. Mein Gott, das sind noch Zeiten gewesen, ey. Nie mehr mache ich den Scheiß, nie mehr mache ich den Scheiß. Das sind nicht nur zwei Wodka Lemon gewesen, Bro. Ja, aber bist du hinter der Bar gewesen? Hast du mir sicher wieder einen Scheiß reingemischt. Ja, im Fall, letztes Mal am Dings, am Donnerabend, im November ist mir elendig gegangen am nächsten Tag von dem scheiß Gin Tonic, wo du mir gemixt hast. Ich weiß nicht, was du nicht da hast, aber am nächsten Tag bin ich auch flach gelegen. Alkohol, Mord, Krieg, alles kein Problem. Aber bleib vom Stripper fern, habe von einem Kollegen gehört. Ich schwör, Timo, das ist wirklich übel. Aber das Beste ist ein Schnupf oder ein Snus. Oh Gott, hey, hör auf mit dem Zeug. Hast du noch gut gemeint mit dir? Ja, ich habe es auch gut gemeint. So, ich hänge da wieder mal in einer Lobby fest oder so, in einem Ladevorgang. Richtig geil, super gemacht, GTA. Mein Gott, der Gin Tonic hat mich richtig weggeputzt. Das war aber wahrscheinlich auch der billigste Fusel gewesen, den wir dort hatten. Der hat mich hure geschwellt, Mann. Ah, so wie es aussieht, muss ich das Game neu starten und dann gehe ich wieder, haut's mir den Stream wieder weg. Ich sehe es kommen. Oder nein, warte, ich mache es schnell anders. Ich versuche nochmal anders schnell. Wenn ich versuche schnell kurz jemandem beizutreten, vielleicht funktioniert ja das noch. Vielleicht kann es irgendwie retten da. Mal schauen, ob das geht. Jetzt steht, hat das Spiel verloren. Nein, nein. Der gebe ich keinen Fuß in die Fresse, für das kenne ich nicht zu lang. Er ist ein guter Barkeeper am Donnerabend, ich kann euch den nur empfehlen. Einerseits gibst ihm du Geld und dann gibt er zwei raus Geld. Und irgendwie ist das Missverhältnis 75:25. Lele, ey Brudi, bald hast du 1000 Abonnenten. Ja, voll, wirklich. Bald habe ich 1000 Abonnenten. Richtig geil. Aber ich weiss nicht, jetzt, ich habe ja innerhalb von 2 Monaten habe ich fast irgendwie so 600, 700 Abonnenten dazu bekommen. Und jetzt die letzten 100 Abonnenten oder 150 Abonnenten gehen einfach Ewigkeit. Ich weiss nicht wieso. Aber nur dank TikTok. Ja, schwör. Ich schwöre im Fall wirklich, also über TikTok, was da für Leute übergekommen sind, das ist abartig. Ey, ernsthaft ist jetzt mein Game hängen geblieben. Ernsthaft. Ich hasse dich, Rockstar. Ich hasse dich wirklich. Kann ich das irgendwie echt noch retten jetzt? Keine Ahnung. Ah ja, es kommt so vor, aber eben wegen TikTok. Ich bin auch von TikTok. Ja, eben die meisten kommen von TikTok her. Aber auch auf TikTok muss ich ganz ehrlich sagen, es kommen dort nicht mehr so wahnsinnig. Also zwischendurch habe ich irgendwie so im Tag 1000 neue Followers bekommen. Richtig ist es abgegangen dort. Aber jetzt ist irgendwie so ein bisschen, gerade so ein bisschen, also nicht gerade ein Durchstrecke, aber versuche über meine Party reinzukommen. Also ich komme gerade. Das ist gerade ein bisschen Durchstrecke, aber du... Kommt dann schon irgendeiner. Meistens immer so über die Nacht rein habe ich so, komischerweise immer über die Nacht rein habe ich 3, 4 Abonnenten mehr wieder. Und dann gehe ich schauen und am nächsten Tag, oder beziehungsweise wenn ich nachher schaue, habe ich die Zahl. 2, 3 Stunden später habe ich wieder zwei, drei weniger Abonnenten drauf. Und manchmal spackt einfach als YouTube ein bisschen um, habe ich das Gefühl. Also ich probiere mal schnell kurz beizutreten. Ich hoffe nicht, dass ich jetzt das Game neu starte. Ah, warte, kommt schon. Ja, hoffentlich. Sehen wir dann. Vielleicht bleibe ich aber 999 hängen und es geht nicht mehr weiter. Muss ich auch mal ein bisschen aktiv auf TikTok sein. Ja, vielleicht. Vielleicht. So, beitreten. Ich komme mal schauen, ob es geht. Komisch ist, steht eben immer, dass ich irgendwo rausgehe und so. Oder Ding, dass Leute das Game verlassen. Aber ich selber hänge einfach in der Luft oben fest. Spielst du RL? Meinst du Real Life oder ist das ein Game? Was würdest du machen, wenn du 100 Millionen Abos auf YouTube hast? 100 Millionen Abos! Amigo, dann würde ich mir eine Yacht kaufen. Ah, Rocket League, ah. Rocket League, habe ich mal früher ein bisschen gamet gehabt. Ja, habe ich noch witzig gefunden, aber mittlerweile ist es mir ein bisschen verleidet. Ja, ich glaube es auch nicht mehr auf der PS drauf. Jetzt ist die Frage, was kommt in das Game, wo weiterläuft, oder die 1000 Abos? Hey, Timo, Mann. Freche Keib. Ja, ich muss, glaube ich, im Fall den Stream nochmal neu starten, beziehungsweise das Game nochmal neu starten. Wenn du 999 hast, mache ich dann noch einen zweiten YouTube-Account. Hey, das ist richtig flott von dir. Dass ich fix dann die 1000 Abonnenten habe. Und wenn es keiner von euch macht, mache ich es halt selber, gebe ich mir selber ein Abo mit einem zweiten Kanal. Ja, wie der PewDiePie. Ja, nein, also wenn ich 100 Millionen Abonnenten habe, dann keine Ahnung im Fall, was ich würde machen. Da wäre dann wahrscheinlich schon noch nice, aber keine Ahnung. 100 Millionen Abonnenten als Schweizer, da wird eh nie, da müsste ich Englisch sein. Also englische Videos machen, das würdest du erreichen. So, Leute, ich tue mal ganz kurz schnell das Game neu starten, weil sonst haben wir hier noch Ewigkeiten die Himmelsansicht oder die Vogelperspektive, weil da geht nicht mehr vorwärts. Wahrscheinlich habe ich gerade das Game ein bisschen gecrashed mit dem Glitch. Der Stream tut einfach schnell nachher nochmal neu starten. Aber ja, wir sehen uns nachher wieder. Du kannst kurz die Anwendung schliessen, dann hält es mich halt einfach aus dem Stream raus.